Wir sind hier in der Nähe des Chiemsees, den Gipfel des Hochfällen vor der Türe. Die beiden Brüder Peter und Manuel haben sich hier ein ansehnliches Doppelhaus erbaut, mit je einem Brunnerkamin. Jetzt brennt er. Wir haben ja da unseren Neubau und für uns war es damals eigentlich ganz wichtig, während der Bauphase schon, dass wir eigentlich bei uns im großen Raum hier einen Mittelpunkt haben wollten, der ein bisschen Wärme und Gemütlichkeit ausstrahlt. Wir haben zwar überall eine Fußbodenheizung, aber es gibt nichts Schöneres, als wenn du es dann wirklich mit dem Naturholz einheizen kannst und macht uns eine wahnsinnige Freude. Also das Praktische ist, wir haben also auch eine elektronische Ofensteuerung, also selbst für einen Laien ist überhaupt kein Problem, dass er sich dann immer darum kümmern muss, dass es mit der Luftzufuhr passt. Du heizt das ein, es ist sofort die Hitze da und du kannst dich einfach absolut gleich entspannen. Also muss ich ganz ehrlich sagen, kann man jedem nur empfehlen. Ja, ich hoffe, dass das, was ihr euch vorgestellt habt, jetzt wirklich da ist. Das ist eine Bereicherung für den Wohnbereich. Es macht euch ein bisschen unabhängig, wenn auch nicht das ganze Haus zu heizen ist. Und die Stimmung im Wohnraum ist natürlich eine ganz andere, als wäre es ein künstliches oder gar nichts. Ja, also dann braucht man natürlich ein bisschen Technik zu dieser Sache. Und was da so einfach ausschaut, ist doch technisch gut entwickelt. Es raucht nichts, es spritzt nichts und es ist sicher, feuersicher. Und das sind die Dinge, die ja da wichtig sind. Und darum meine ich, dass man mit so einem Ofen eigentlich immer eine sehr gute Investition. Aber so gesehen hat sich doch die Fahrt nach Eckenfelden rentiert, weil wenn man sich das unten anschaut, dann hat man die richtige Vorstellung, was man kriegt und was man machen kann. Und jeder kann sich dann das raussuchen, so wie er es für sich braucht. Das ist richtig, nein, hat sich absolut ausgezahlt gemacht. Haben wir ja vom Großvater her schon. So gesehen, sind wir vorbelastet so von der gesehen Firma. ein Wohlsein. Prost. Bei mir daheim stehen 2 Brunneröfen, aber Grundöfen und natürlich in anderer Machart, Kachelöfen, klassische Kachelöfen, aber die erfüllen ihren Zweck ganz genauso. Und wenn ich diese klaren Linien da herin anschaue, dann ist das was anderes, wie wenn ich eben mehr traditionell in die Bergtrim baue und mir da natürlich mehr so diesen alpenländischen, die Gemütlichkeit bauen. Ja, für das haben wir ja das.